One time, please. Dis Bier labt jetzt in Strömen auf ein schönes Volksfest 2014 hier in Freyung. Und ich würd sagen, ihr macht euch jetzt alle gemeinsam bereit und stoßt mit uns allen auf ein erstes Prosit der Gemütlichkeit an. Die bayerische Dursthymne. Jetzt warten wir noch schnell, bis jeder was hat. So, jetzt haben wir alle. Auf geht's, Freunde.